Stern über Bethlehem, zeig uns den Weg. Führ uns zur Krippe hin, zeig, wo sie steht. Leuchte du uns voran, bis wir dort sind. Stern über Bethlehem, führ uns zum Kind. Ich begrüße Sie zu unserer Andacht, heute zum Stern über Bethlehem. Zu Beginn Worte aus Psalm 121. Ich hebe meine Augen auf zu den Bergen. Woher kommt mir Hilfe? Meine Hilfe kommt vom Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Er wird deinen Fuß nicht gleiten lassen, und der dich behütet, schläft nicht. Siehe, der Hüter Israels schläft, noch schlummert nicht. Der Herr behütet dich. Der Herr ist dein Schatten über deiner rechten Hand, dass dich des Tages die Sonne nicht steche, noch der Mond des Nachts. Der Herr behüte dich vor allem Übel, er behüte deine Seele. Der Herr behüte deinen Ausgang und Eingang von nun an bis in Ewigkeit. Die Weisen aus dem Morgenland folgten einem Stern, der für sie den Anfang einer neuen Zeit markierte. Seinem Stern folgen wird als Redewendung hin und wieder benutzt, wenn wir von der Suche nach Orientierung sprechen. Den eigenen Weg finden, da genügt es eben nicht, nur bis zu den eigenen Fußspitzen zu schauen. Der Blick muss weitergehen. Er muss in die Weite gehen, über den eigenen Tellerrand hinaus. Wir brauchen die großen Sterne der Hoffnung und auch die ganz kleinen Sterne. Sie machen uns Mut auf unserem Lebensweg. Weißt du, wie viel Sternlein stehen an dem blauen Himmelszelt? Weißt du, wie viel Wolken gehen weithin über alle Welt? Gott, der Herr, hat sie gezählet, dass ihm auch nicht eines fehlet an der großen Zahl. Es ist wohl eines der schönsten Sternenlieder, die es gibt. Es wagt den Blick in den Himmel, ins Universum, in die Weite, aber auch in die Zukunft, die niemand wissen, niemand planen kann. Dieses Jahr hat uns gelehrt, nicht alles ist planbar. Deshalb ist es gut, dass am Ende des Jahres wir an den Stern über Bethlehem erinnert werden. Das Licht der Sterne und Kerzen kann uns den Weg zu dem Kind erhellen, das Christen als das Heil, das Licht der Welt bezeichnen. Der Stern erinnert uns an die Sternstunde der Menschheit, die Geburt des göttlichen Kindes im Stall von Bethlehem, die wir dann zu Weihnachten feiern. Geh voller Erwartung und Vorfreude. Öffne deine Herzenstür. Erwarte im Dunkel sein Licht. Der König der Ehre ist da. Der Glanz des göttlichen Lichts umhülle dich. Das Wunder wachse, sein Licht leuchte. Lass dich krönen von seinem Glanz. Der Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes gehe mit dir, jetzt und immer.